Scheiße Wie werde ich sie los? Hat da jemand einen Plan? Auf meinem Sofa liegt ein Toter Ich bin's nicht gewesen und es ist auch nicht mein Opa Scheiße, überall ist Blut, doch ich hab es nicht getan Wie werde ich sie los? Hat da jemand einen Plan? Ich fahr in den Baumarkt, denn ich will da mal nachfragen Ob sie nicht ne große Kiste, sowas wie nen Sarg haben Oder ob es reicht, wenn ich sie bloß zerlege Mit dem Häcksler im Garten oder der Motorsäge Und dann lad ich meine Freunde ein zum Barbecue Es gibt Fleisch für alle, komm, schlag ruhig zu Oder ich baue einen Wintergarten und kieße sie in Beton Oder baue eine Rakete und schieße sie zum Mond Ich leg sie in die Tiefkühltruhe, weil sie da keiner sehen kann Oh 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 Und ich hol sie raus im Winter und baue da raus einen Schneemann Oh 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 Scheiße, in meinem Keller liegt mir Leiche Ich bin's nicht gewesen, doch ich kann es nicht beweisen Scheiße, überall ist Blut, doch ich hab es nicht getan Wie werde ich sie los? Hat da jemand einen Plan? Auf meinem Sofa liegt ein Toter Ich bin's nicht gewesen und es ist auch nicht mein Opa Scheiße, überall ist Blut, doch ich hab es nicht getan Wie werde ich sie los? Hat da jemand einen Plan? Mit nem dicken Schädel wach ich auf, mein ganzes Bett ist nass Ich weiß nichts mehr, ich glaub ich hab die letzte Nacht komplett verpasst Ich sag, lieber Tag wird bitte nicht schlimmer Doch auf dem Weg ins Bad liegt da ne Leiche mitten im Zimmer Was soll'n das jetzt? Kommt der klar? Was denkt dieser Arsch sich? Liegt hier rum, als hätte ich ihn umgebracht Doch ich war's nicht Sag mal, muss er unbedingt mit seinem Blut den Boden rot färben? Wie konnte er bloß sterben? Ich muss ihm loswerden So, zurück zum Sender ihrem Schreiben liegt mir Leiche bei Oder schneid hier ne Scheibe von ihm ab in meiner Fleischerei Ich leg sie zu den Pennern unter die Brücke, die stört das selten Oder ich stell sie zu diesen Statuen bei Körperwelten Ich glaub, da hilft kein Copperfield und auch kein Uri Geller Nein, ich pack sie einfach zu den anderen in meinen Keller Die Leute kommen, die Leichen gehen, wie das so ist im Leben Und dann zurück an dem Tresen, so als sei nichts gebeten Scheiße, in meinem Keller liegt mir Leiche Ich bin's nicht gewesen, doch ich kann es nicht beweisen Scheiße, überall ist Blut, doch ich hab es nicht getan Wie werde ich sie los, hat da jemand einen Plan? Auf meinem Sofa liegt ein Toter Ich bin's nicht gewesen und es ist auch nicht mein Opa Scheiße, überall ist Blut, doch ich hab es nicht getan Wie werde ich sie los, hat da jemand einen Plan? Ich weiß, ich hab es nicht getan Aber keiner wird mir glauben, also mache ich einen Plan Ich schick sie nach Afghanistan, ab in den Irak Das fällt da gar nicht auf, da sterben Massen jeden Tag Ich schick sie in den Bundestag, mit dem Paketzusteller Denn jeder Politiker hat Leichen in seinem Keller Ich warte bis zum nächsten Namen rauf und depriere sie in der Aula Das fällt da gar nicht auf zwischen Max und der Laura Und dann hab ich mal gegoogelt Organe bringen Geld ein Ich verkauf die Einzelteile Aus jedem Teil mach ich einen Geldschein Scheiße, in meinem Keller liegt mir Leiche Ich bin's nicht gewesen, doch ich kann es nicht beweisen Scheiße, überall ist Blut, doch ich hab es nicht getan Wie werde ich sie los, hat da jemand einen Plan? Auf meinem Sofa liegt ein Toter Ich bin's nicht gewesen und es ist auch nicht mein Opa Scheiße, überall ist Blut, doch ich hab es nicht getan Wie werde ich sie los, hat da jemand einen Plan? Doch die Lösung liegt viel näher, als man denkt Ich warte einfach bis mein Nachbar pennt Dann schleiche ich mich heimlich in sein Haus Und lege ihm die Leiche einfach auf die Couch Scheiße, in meinem Keller liegt mir Leiche Ich bin's nicht gewesen, doch ich kann es nicht beweisen